Okay, Freunde, habe die Ehre. Wir probieren's wieder mal mit einem Wimmelbild-Adventure. Und zwar mit der Eisrose. Das heißt, wir suchen und rätseln. Ja, pass auf. Ohne große Umwege stürzen wir uns direkt ins Abenteuer. Ja, pass auf, der Schwierigkeitsgrad. Ja gut, ich tät mal sagen, losse mer. Passt schon. My dear Edward gave me a sealed envelope and left suddenly for Rosemount. Now, I keep having the same nightmare. I don't have all the shards. Please, let me go. My power will return only when a mortal restores the magic mirror. Replace the shards! Okay, Mona, da sin mer. Komm, du Jeans. My love. Vom Edward. Ja gut. Da krieg ich auf jeden Fall ein Spiegelschirm. Finde Edward. Wie schaut denn aus? Brauchen mer ein Tutorial? Nicht, oder? Scheiß drauf. Das finden mer schon raus. So, da krieg ich jetzt einen zerbrochenen Hammer. Aha. Das war der Griff von einem Messer. Broken Knife, wart einmal. Das kriegen mer doch raus, oder? Mal wetten. Aber haargenau. Siehst das? Messer haben mer schon. Scheiße, den möcht ich haben. Und die hat ja gesagt, finde Edward. Was geht denn da? Aha. Ich tät mal sagen, da muss der Baum weg. Die Tür können mer nicht aufmachen. Pass auf. Komm, abschneiden. So, da brauch ich den Key, oder? Tät ich sagen. Und dann möcht ich jetzt, oh Gott. Das einzige Problem, was wir haben, die ganze Sache ist in Englisch, gell? Ist schon aufgefallen. Ja, pass auf, grüne Äpfel. Ja gut. Die Äpfel eingefärbt. Dann möcht er von mir zwei Elefanten. Da war ein Pferd. Da ist das zweite. Das war der Elefant. Eine Schere haben mer da. Das war die Krone. Ein Brief. Wo ist der Brief? Aha, da ist der Key. Den brauch ich wahrscheinlich für draußen. Candy. Scheiße, geht schon los, gell, mit dem Problem. Ein Fisch, den kann man finden. Da ist er. Den zwoiten Elefanten kann ma aa noch finden. Des war der Elefant. Des war des Gurtel. Des war der Brief. Aber Necklace, was soll denn des sei? Ich mein, mei Englisch hält sich e bissje in Grenzen, gell? Also, des war's, schön. E Kettel. Treble. Scheiße, was soll denn des sei? Wart emol. Ach so, schön. A Noten. Auf jeden Fall hammer jetzt den Schlüssel gefunden. Und der Schlüssel passt natürlich do rein. Selbstverständlich. Hey, was hat er do dabei, der Edward? Ein Emblem. Und e Hackel. Was passiert denn do? Ach so. Ja, pass auf, mit dem Hackel hau ich mich do durch. Geht das? Rosemount. Abschneiden. Kommt sofort. So, da hammer wieder mal einen Brief vom Edward. Versteh du ich net, gell? Und das gehört doch, gehört das zusammen? Hey, Giftspinn. Wie schaut denn aus? Kann ich da stechen? Aa nix. Dafür brauch ich bestimmt ein Insektenspray. Do daat's hinter geh. To the right. You cannot save Edward, and you will not stop me. Soon all the world will be covered in snow and ice, frozen forever. Hey, schau das hier. So, die blockiert mir hier den Weg. Das Rindviech. Oh Gott, wie schaut denn aus? Ressel? Aber scheinbar fehlt mir noch was. Ja, pass auf, das war die Spinn. Der zerbrochene Hammer. Du mit dem. So, da hätt ma eine Gondel. Ein geheimes Objekt. Da genauso. Da hätt ma eine leere Ölkanne. Aha. Eins hammer schon. Fünf brauchen ma. Moment. Da passt das rein. Und da hammer jetzt ein Rätsel, oder wie? Ach so. Pass auf, Violett muss da mit. Grün da, ma. Scheiße, wo is jetzt? Rettet. Blau. Blau geht um. Pass auf, grün auf grün. Violett geht um. Und die rode noch um. Weg das. Halb so tragisch. I am Gerda. Hey, we townspeople once stopped the Ice Queen, but now she has returned and taken our lives and loves. If she restores the magic mirror, the world will be swallowed in winter. I see you have love in your heart. You can help me, and I'll help you. Find the locket that holds the memories of my daughter. It's all I have left of her. Find Gerda's locket. Ja, gute Frau, mach dir keine Sorgen. Die Bayern helfen da. Und dann schauen wir mal. Da geht noch nix. Und da fehlt mir noch so e Brosche oder so. Ja, Locket. Hab ich noch nix. Das is gefroren, schaut aus. Also, Silhouettensuche. Wenn's sonst nix is. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Drei von denen? Also. So wählerisch is er nit. Und Nummer 3. Gerda's love for her family was her weakness. She tried to save her daughter, but fell into the Ice Queen's trap. Long ago, during the Ice Queen's reign, these lands were bound in ice. But Kai and Gerda's love defeated the eternal cold. When spring returned, the city thawed, and rose bushes grew far and wide. The city found new life and a new name, Rosemount. Kai and Gerda settled in Rosemount to keep the Ice Queen from returning, and soon they had a daughter that they named Rose. Now, Gerda's one wish is to see her beloved daughter again. So, dann kriegen wir jetzt ein Foto. Aber die wollt doch das Locket. Ich hab keine Ahnung, was gemeint is. Ja, pass auf, das werden wir wahrscheinlich draußen finden irgendwo. Jetzt hab ich. Abschneiden? Nicht, oder? Federn. Ja, pass auf, da hinten steckt was in der Mauerritzen. Da kenne mer noch nicht unni. Du, wart amal. Ach so, geht noch nicht. Ach so, möcht en Dolle haben. Ja, pass auf, da war ja nix mehr, oder? Oder? Haben wir was übersehen? Die leere Ölkanne. Was tu ich mit der? Hey, en Kastel in der Ferne. Bringt mir grad nix. Aha, da is er. Dafür brauch ich noch was, gell? Da genauso. Das sind jetzt vier von fünf. Da fehlt das Emblem. Das liegt da draußen irgendwo. Du, wart mal. Da war doch. Das da. Wenn mer's schon finden können, nehmen mer's mit. Scheiße. Mit dem Messer komm ich nicht rein. Ansonsten, da mer. Wir können uns ja bei Bedarf Hilfe holen, gell? Wie schaut denn aus? Da wollt er alle Teile haben. Ach so, geht da schon was? So, da warten die Federn. Jetzt, jetzt. Da können mer noch nicht rein. Das ist vollständig, jawohl. Ja, pass auf, mit den Federn. Da wedelt ich erst mal die Spinn weg. Das Luder. Weescht das? Da muss grad gescheit mal Staub wischen. Moment. Weescht das? Passt auch genau. Das Locket, ach so, das ist es. Und da fehlt wahrscheinlich noch die Klappen, oder? Tät ich moine.